Ich spreche von Emel Kahn Ah ne, Justin, ok Emel Kahn Konnte ich mir auch vorstellen, ne? Immer was mit Fisch Digga Emel Kahn Emel Kahn wurde so extra noch Der hatte extra Server Nein, wieso hat der überhaupt den Server entboostet, der Sack? Haar Das stammt von meinen neun, von meinen drei Neun, drei YouTube-Kanälen Mh mh Schletz hat ihn mir geschickt Okay Er hat so ne Gruppe erstellt Nein Das hat er allen geschickt Mh Mh Er hat gesagt, wir sollen's hier nicht sagen Mh Nein, Spaß, als ob du mir das geglaubt hast Ist du Afro Nein, Spaß Ich kenn die Kanäle nicht Ich hab auch nicht nach dem gesucht Du Afro-Afrikaner Sorry? Was ist jetzt mein König eigentlich? Das ist jetzt glaub ich mein König, oder? Wieso bin jetzt so schwarz? Was? Du schauf Du schauf Na doch mal was, und was überlegst du, say, hä? Häh? Häh? Ich glaube, gibst du, was aber zu überlegen hä? Lass mich kurz überlegen Alter, mach doch jetzt was, was wirst du hier groß überlegen bei diesen, dass wir haben Einzug Währenddessen du überlegst, du bist schon fünfmal fertig Oh, ups, ich hab' verkauft Oh nie, eigentlich nicht Alter, komm doch mal auf den Punkt, Junge Warte, chill, chill Junge, was überlegst du so lange, du Sack? Ja Digga Affe Ich, ich muss kurz was überlegen, bitte Okay, ich hab' ne Idee Warum wurden Lieblingstiere, die Pferde Digga, wir haben unsere Schritte jetzt eins zu eins kopiert Nee, hör' Du kopierst die ganze Menge, hör' mal auf Ja Hör' auf Hör' auf Lass das sein Wie darf, wie hast du jetzt so lange gegangen? Gebraucht Wie kannst Hm, okay Wie ich das mache, bin ich noch tot Toter als tot Bin ich tot heute Ich werde gewinnen, diese Runde, sag' ich dir Nein, wirst du nicht, du Sackhafe Aber bin ich tot Das ist richtig Ja White people and black men Sack Was ist meine Mission eigentlich mit dem Bauer? Äh, langweil ist er ja nicht gekommen, ne? Nee Stimmt ja Okay, ich lese gleich den Chat wieder, weil ich muss mich grad sehr konzentrieren Das war so last Tja Nein Schau zu deinem Pferd, du Sackhafe Äh Du, du Popel Was? Mach' sein Diss Digga Popel? Äh Ich hab' dich voll fett gedisst Ja, so richtig fett Du bist fett Ich? Ja Eigentlich könnten wir doch jetzt Minecraft spielen Ja, ne, wir müssen Schach spielen Oh, er geht direkt auf die Offensive Was? Was? Wieso? Wieso machst du den jetzt? Wieso machst du den? Wo geh' ich am besten hin? Hä? Ich muss überlegen Was kannst du jetzt machen? Gar nicht Irgendwie, hä? Ach doch Ach so, war mit König Was? Ich bringe das eigentlich so die dümmste Aktion mit Ja, fast hätte ich abgedrückt Hä? Ja Du Sack-Affe Schach! Nein! Ha! Nein Schlecht Dumm, dass du mit der Königin weggegangen bist, ne? Ne So, jetzt hab' ich Hi, Adam, grüß mich Hey, warum hat sich Justin jetzt Adam Spielspieler umgenannt? Was? Was? Tja, Fisch Wer ist der Beste denn hier? Glück Glück Ich würd' sagen, Skill Ja Nein, Tigger, was für Skill, das reines Glücksspiel Hm, Schach ist kein Glücksspiel Hm, natürlich Ach, Schach ist kein Glücksspiel, was glaubst du? Hm, doch Das ist sogar noch ein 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 Glücksspiel Als Bubble League Schach Komm Bubble League Gib einfach tu, ich bin besser als du Nö, komm Bubble League Ich bin besser als du